Unser zweiter Teil beginnt nun in Mittelschweden, wo wir euch auf unsere Reise durch das wunderschöne Land mitnehmen. Krass, oder? Und Lotti entdeckt den Fluss. Eine schöne Denkmallok hier in Mora. Also die beiden Schiffe hier wurden 1899 gebaut und haben ursprünglich eine Dampfmaschine. Und hier sieht man also sehr schön auf diesem Bild, dass dieser Ort hier viel mit Holz zu tun hatte, vielleicht heute auch noch. Wir sind jetzt hier auf einer Insel in Solleren. Ich blende auch noch mal den See ein. Der Platz ist perfekt. Hier ist der Herr, der uns gerade abkassiert hat, beziehungsweise ich habe es per PayPal bezahlt. Das Ganze kostet hier 150 schwedische Kronen, sind umgerechnet knapp 15 Euro. Dafür hast du so einen Platz. Das sind auch wieder die Möglichkeiten, um Feuer zu machen. Da hinten, wo jetzt die Mädels gehen, ist das Toilettenhäuschen. Da rechts davon gibt es Brennholz. So, einen wunderschönen guten Morgen von Sollerö, von der Insel. Ja, und wir sind jetzt hier umgezogen auf einen Campingplatz. Hier sieht man schon, hier schon ein bisschen mehr los. Das ist dieser Platz hier, Sollerö Camping. Der Grund dafür ist, wie man es vielleicht schon erahnen kann, man sieht es hier, heute ist Arbeiten angesagt. Ich brauche heute einen Tag, ich muss noch dienstlich was erledigen. Deswegen brauchen wir heute Strom bzw. WLAN, Wi-Fi, ein bisschen Infrastruktur und auch eine Ruhe. Und ja, ich werde euch auf jeden Fall nachher berichten, wie sich Work and Travel anfühlt. Ja, so schaut jetzt nun das Setup aus für Work and Travel. Und damit geht's jetzt los. So, Work and Travel Experiment erfolgreich absolviert. Ich habe hier jetzt meinen Arbeitsplatz. Ich habe jetzt mehrere Stunden arbeiten können. War gut. Ich konnte tatsächlich konzentriert arbeiten, ohne jegliche Ablenkung, ohne Telefon etc. War jetzt wirklich sehr produktiv und effektiv. Also ich könnte mir da durchaus vorstellen, dass man sowas zukünftig auch öfters macht. Okay, dann geht's aber jetzt raus
hier in den schönen See und jetzt wird eine Runde geschwommen. Ja, hier ist ein Eisenbahnmuseum. Man sieht die Gleise. Das ist ein interessanter Wagen. Ich weiß nicht, Asphalt oder Öl? Vielleicht weiß das jemand von euch. Eine Lokomotive ohne Fahrwerk. Ja, das ist ja interessant. Eine Werkstatt. Werkzeugmaschinen, die auch schon mal bessere Tage gesehen haben. Alte Drehbank. Ist das wahrscheinlich so eine Radsatzdrahbank? Ja, Wahnsinn. Und die werden wahrscheinlich nicht mehr funktionieren. Und der Ort heißt, da oben steht's, Les-sur-Vos. Wir sind jetzt immer entlang an einer Bahnstrecke gefahren, also scheint eine alte Eisenbahnerstadt zu sein. Die Strecke ist aber schon stillgelegt, also da wachsen schon die Bäume auf der Trasse. Ja, und hier war bestimmt mal irgendwie ein Maschinenwerk oder Ausbesserungswerk. Ah, da sieht man es. Jetzt, da schaut her. Metallbearbeitung. Und heute schaut das so aus. Da hinten. Das ist das Werk da hinten. Hier sieht man, was da produziert wurde. Federn, Draht, Zahnräder. Naja, wahrscheinlich auch für die Holzindustrie. Schon krass. Und so schaut es jetzt, das Bild das ist von 2017. Also das Unternehmen gibt es wohl immer noch. Das ist hier daneben. Und davon stammen vermutlich all diese gut erhaltenen, fast nagelneuen Werkzeugmaschinen. Ja, und das ist das Unternehmen, so wie es heute ausschaut. Hier in Les-sur. Jetzt weiß ich schon wieder nicht mehr. So, und hier einen schönen Oldtimer. Artist of England. Das dürfte ein Schmelztiegel sein aus der Fabrik. Und der Museumsparkplatz, wie ihr seht, wird wahrscheinlich auch gern für die Camper als Übernachtungsplatz genutzt. Wieso nicht? Dürfte eine Dampfmaschine sein oder so eine Art. Wobei mir die Zylinder mit diesen Blechgehäusen schon ein bisschen arg schmal vorkommen, aber doch. Hier sind Kolben drin, Kurbelwelle. Ja, das ist unser heutiger Stellplatz für die Nacht an einem schönen See und einem Umspannwerk. Da steht, man kann hier parken über Nacht. Zum Verein kümmert sich, man soll eine Spende hinterlassen, das macht man natürlich. Ja, und das ist jetzt unser Stellplatz für heute Nacht. In der Nähe der Stadt Philippsstadt. Wieder ein See.
Ja, was will man mehr? Dann gibt es jetzt einen kleinen Badeversuch. Uiuiuiui. Moi. Moi. Ja. War doch gar nicht so schlimm, oder? Ja, Komm her. das ist unser Lagerfeuer. Bescheiden, aber ein Lagerfeuer. Ja, hallo, guten Morgen. Wir sind nun ein bisschen weiter gefahren und zwar hier hinten sieht man den größten See in Schweden, den Vänern heißt der, und wir machen hier ein Päuschen und zwar spielen wir mit dem Hund ein bisschen und wir üben auch Fisk werfen. Hier ist eine schöne Wiese, das ist mal wieder so ein typischer Haltepunkt, einfach runter von der Straße. Und ja, Päuschen genießen und dann werfen wir einfach mal. Range 5er. Rückhand. Zu hoch, oder? Ja. Und jetzt nehme ich den Profi. Lotti, aus! Aus! Ich nehme den Chase. Okay. Chase Vorhand. Das heißt, der Vorhand geht nach links. Hopp, hopp, hopp. Ja, und am Wegesrand sieht man hier so eine Bahnstation mit einem Holzkran und eine Draisine. Schau mal, das ist ja genau der gleiche Typ wie gestern. Ja, das ist jetzt der Home Trainer für Eisenbahnfreunde. Wow, und schau mal hin, wie er schon fährt. Und wie ist es? Anstrengend, ey. Kann nicht mehr. Kannst nicht mehr. Hier ist so eine Pinnwand. Interessensvereinigung vor Lugnos, das ist der Ort, Stationsarmhalle. Also die Interessengemeinschaft, Vereinigung des Ortes für die Erhaltung der Stationshalle. Ja, die Innenstädte in Skandinavien ist mir aufgefallen, sind allgemein ein bisschen ruhiger, gerade hier so in Schweden. Alles da, was man braucht, aber halt auch nicht unbedingt jetzt so à la Gardasee oder Rimini. So, jetzt sind wir an der Eisdiele und da gibt es Eiscreme for Dogs. Okay, Lotti. Ja, was ich noch sagen wollte, ist, dass auch solche Stadtbesuche wie hier in Lidköping natürlich auch bei uns zum Besuchsprogramm dazugehören. Also wir wollen hier nicht nur Kilometer schuppen und sagen, jetzt waren wir am Punkt A und am Punkt B und dann wird sozusagen nur Kilometer gemacht, sondern das Schöne ist tatsächlich einfach da rauszufahren, wo man sagt, da hätte man Lust, das mal anzuschauen. Und es kommt immer irgendwo was unterwegs und das macht es einfach aus. Klar braucht man die Zeit dazu, klar muss das auch irgendwo ein bisschen im Einklang stehen, aber wir haben jetzt deswegen extra eine kleinere Runde gewählt. Und dann kann man das schon immer so ganz gut abschätzen von den Anzahl der Tagen her. Ja, und das macht eigentlich für mich oder für uns auch das Reisen aus. So, wir haben jetzt hier in Lidköping einen kleinen Parkplatz gefunden. Das sind jetzt ein paar Badegäste hier. Da vorne ist der See.
mit Sandstrand sogar. Hier kommen jetzt die Einheimischen zum Baden. Stefan kundschaftet mal aus, da hinten soll es eine Toilette geben. Es ist ein bisschen windig, aber das macht nichts. Jetzt gibt es erstmal einen Kaffee, jetzt ist Nachmittag um 4, also relativ früh eigentlich für Übernachtungsplatz. Aber wir haben jetzt nach Göteborg, wir wollen ja noch auf diesen Scherengarten fahren. Wir haben jetzt da ungefähr noch 2 Stunden Autofahrt vor uns. Ja, und da wollen wir jetzt nicht schon heute am Montag schon da sein. Wir haben ja Zeit, wie ich es vorhin auch schon gesagt habe. Es pressiert überhaupt nichts. Und da werden wir heute noch Strandspaziergang machen, Kaffee, Fitness, Frisbee, Federball. Ja, das ist genug Programm. Das stimmt. Oh, ich bin nicht aufgewärmt. Uns mal wie Klimmzüge gehen. Muss ich das jetzt vormachen, oder? Ja, komm. Ja. Jetzt hat die Lotti einen Spielkameraden gefunden, den Orkne. Okay. Na schau mal, ha? Ja. Oh. Okay, goodbye. Oh, we want to stop you. No, it's okay. Have your lunch break Yes, now it's in the my lunch break, but it's okay. He's with me in the office. Ah, so is it's this- good. is It's this- office dog. Is this allowed here? Yes. Yeah, that's my boss. To Ah, the oh, left, wonderful. Right, yeah. So they say okay. Ah, Hey, we need to go. yeah, thank you. Goodbye. All the best. Oh, yeah. Oh. Okay, Bye, bye. bye. So, das sind jetzt die Inseln vor Göteborg. Wir sind jetzt gerade, oder andersrum gesagt, das schaut jetzt hier so friedlich aus. Aber ich habe jetzt echt einmal erst eine Pause gebraucht, weil das war jetzt wirklich verkehrsmäßig etwas nervig. Wir sind jetzt hier durch die Vororte gefahren, alles sehr beschaulich und friedlich, aber verkehrsmäßig echt nervig. Zweispurig, es geht jetzt da auf dem Fähranleger da hinten, hinter dir vor dir Kreisverkehre, dann wieder diese Buckel, dann quatscht das Navi 50, 70, permanent Geschwindigkeitsbegrenzung, hinter dir klebt da einer auf dem Arsch. Also jetzt erstmal Pause, typische bewährte Vorgehensweise, erstmal Pause, sammeln und dann sehen wir weiter. Da ist wohl ein Stellplatz, der kostet so um die 210 bis 250 schwedische Kronen, ungefähr 25 Euro. Also wir werden auf jeden Fall auf Asphalt stehen, hier auf den Inseln. Ja, dann schauen wir mal, was die Crew entscheidet. Ja, es ist aber nicht mehr so, wie wir es gewohnt waren in Schweden, gell? Hier. Ich glaube halt, dass das halt damit zusammenhängt, dass Göteborg hier vor der Haustür ist und dass das halt, wobei das Wochenenddomizil ist. Stelle mal dahin auf die 32, oder? Einfach nur mal. Okay, schauen wir mal, oder? So, hier in so einer Telefonzelle. Willkommen auf dem Platz. Reisemobil inklusive 3 Personen. So, wir holen jetzt noch die C-Karte oder die Visa-Card. Können wir uns überlegen, ob wir hier bleiben. Ja komm, bleiben wir da. Fertig. Aus. Aus. Schaut doch schön aus. Super.
besichtigt. So, wir haben jetzt alles elektronisch an diesem Telefonhäuschen gemacht. Da gibt es so einen Zettel, 210 schwedische Kronen und hier unten ist der Toiletten- und Duschencode. Hältst deine Karte hin, kommt das Ding raus und dann kriegst du hier auch noch so ein Papperl. Das wird wahrscheinlich davon festgemacht, da ist unser Nummernschild drauf. Also alles elektronisch heutzutage. Wir gehen jetzt gerade von dieser kleinen Straße am Ortsende mal diese Felsplatten hier hoch. Dann schauen wir mal, was wir da oben sehen. Ich werde mal probieren, die Drohne fliegen zu lassen. Der Wind ist zwar relativ stark, aber ich möchte einfach mal versuchen, aus ein paar Meter Höhe nur eine Aufnahme von oben zu machen. So, jetzt haben wir unseren Stellplatz für heute Nacht verlassen. Wir sind immer noch auf der Insel Hönö. Wo geht's hin, na? Fotö. Genau. Auf die Insel Fotö. Das ist ein Meier-Stellplatz hier mit Blick aufs offene Meer. Und hier in diesen Ja, und ich muss sagen, das war ein toller Urlaub, auch wenn es jetzt in Summe nicht einmal 14 Tage waren. Und ja, dann möchte ich mich einfach von euch verabschieden. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Vielleicht ist ja auch was dabei, was euch zukünftig auf Reisen gefällt, gerade hier in Schweden und Norwegen. Das ist also gerade, wenn man mit dem Camper oder mit dem Auto oder mit dem Fahrrad oder mit dem Motorrad unterwegs ist, also bestimmt für jeden was dabei. Man kann viel wandern, die Leute sind sehr gastfreundlich, man kommt überall sehr gut klar. Das Einzige, was man braucht, ist ein Handy, weil alles digital hier läuft, digitales Bezahlen. Uns hat es sehr gut gefallen, ich hoffe euch auch. Wenn dem so ist, Abo da lassen, Daumen nach oben und dann alles Gute und bis zum nächsten Mal.
Hallo Leute, wenn euch das Video gefallen hat, lasst mir bitte einen Daumen nach oben da, abonniert meinen Kanal. Aktuelle News seht ihr auch auf meinem Instagram-Channel 2Wheels4Adventure. Bis zum nächsten Mal.